Vergiss, vergiss und lass uns jetzt nur dies erleben, wie die Sterne durch geklärte Nachthimmel dringen, wie der Mond die Gärten voll übersteigt. Wir fühlten längst schon, wie spiegelnder Wirt im Dunkel, wie ein Schein entsteht, ein weißer Schatten in dem Glanz der Dunkelheit. Nun aber lass uns ganz hinübertreten in die Welt hinein, die Monden ist. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Amen. Amen.